Der Chischtekasper. Emol huet der Alfons de Biber besucht. Un geht's dir gut, Biber? Ach nee, nicht so gut. Der Biber isch schlecht ufgleckt gsi, well sis Spielzüg kaputt gsi isch. Ah, i weiss oo nit, was i noch soll mache. Ja. Der Alfons het so e Spielzüg noch nie gseh gha. Er het sich gfrogt, was do dra ächtsch kaputt isch. Pass uf, das geht so. Du dreihst an der Kurbel und dann kommt die Musik. Ja. Und wenn die Musik aufhört, ja. Ja, dann sollte eigentlich ein Kasper rausspringen. Das sieht dann so aus. Ja. Aber es springt nicht mehr raus. Jetzt het der Alfons verstande, worum der Biber e schlechte Lune gha het. E Kasper, wo aus em Chistli springt, das wär sicher sehr lustig. Kannst du da aufpassen, Alfons? Du, hab. Ich muss unbedingt schnell einen neuen Schraubenzieher posten, weisst? Ja. Vielleicht kommt er ja raus, während dass ich weg bin. Das mache ich gern. Ich passe sehr gut auf ihn auf. Ich frage ihn, warum er nicht rauskommt. Hä? Hä? Vielleicht ist es ihm ja da draussen einfach nicht schön genug. Und darum bleibt er lieber in seinem Kistli. Der Alfons hat sich grosse Mühe gegeben, damit alles ein bisschen schöner ausgesehen hat. Er hat dem Kasper im Kistli sogar Gutzli angelegt. Und dann? Ist er plötzlich rausgesprungen. Ja, hoi, ich freue mich, dich zu sehen. Ich bin der Alfons. Aber der Kasper hat keine Antwort gegeben. Er hat nur gewackelt. Da freut sich der Biber aber sicher, wenn er ihn sieht. Aber um dem Biber zu zeigen, dass sein Spielzeug wieder ganz war, hat der Kasper zuerst wieder zurück ins Kistli müssen. Sonst hätte der Biber ja gar nicht können sehen, wie er rauskommt. Also, wieder ins Kistli. Ja gut, dann helfe ich dir eben ein bisschen. Oh. Aber der Kasper hat einfach nicht wollen im Kistli bleiben. Wahrscheinlich findet es jetzt da draussen so schön, dass er gar nicht mehr ins Kistli will. Der Alfons hat dem Kasper probiert zu erklären, dass es im Kistli schön warm und gemütlich ist. Aber der Kasper hat das gar nicht interessiert. Ah, ich weiss, du willst sicher ein feines Gutzli mitnehmen, gell? So, jetzt kannst du wieder zurück ins Kistli. Ja, so geht doch. Oh. Der Alfons hat sich gefragt, ist es besser, einen Kasper zu haben, der nicht aus dem Kistli kommt? Oder ist es besser, einen Kasper zu haben, der nicht ins Kistli zurück will? Vielleicht könntest du ja mal probieren, dass er wieder zurück ins Kistli geht. Ja, klar. Oh, ja, Wow. Oh, ich glaub, ich weiss an was es liegt, ja. Da aussen ist ganz viel Platz, aber im Kistli ist es sehr eng. Darum haben die beiden beschlossen, das Kistli einfach grösser zu machen. Sie haben es auseinandergenommen. Und dann haben sie probiert, es wieder zusammenzusetzen. Aber sie haben ziemlich schnell gemerkt, dass man aus einem kleinen Kistli nicht einfach ein grosses hätte können machen. Tja, wir brauchen einfach grössere Teile. Ich hole mal einen Hammer und Nägel. Und brauche viel Leim. Ganz viel Leim, mein kleiner Blaufreund. Aber das Kistli grösser machen, ist doch noch schwieriger gewesen, als sie gemeint haben. Also entweder ist die Seite zu gross. Oder Oder die Seite ist einfach nicht groß genug. Darum haben sie die beiden Seiten jetzt einfach austauscht. Das neue Kistli hat zwar ganz anders ausgesehen als vorher und es hat plötzlich auch ein Fenster gehabt. Aber der Alfons und das Krokodil haben gefunden, dass es so viel schöner und besser ist als vorher. Ja, jetzt hat der Kasper auch viel mehr Platz. Und er hat auch ein schönes Fenster zum Rausschauen. Hey! Es passt. Komm, das müssen wir sofort dem Biber zeigen. Oh ja! Ja. Wo der Biber mit seinem neuen Schraubenzieher zurückgekommen ist, Oh. ist seine Überraschung groß gewesen. Jetzt staunst du aber, gell? Was haben der Alfons und das Krokodil auch noch mit seinem Kistenkasper gemacht? Ja. Zuerst war er nicht so sicher gewesen, was er von dem neuen Kistli soll halten. Das sieht ja jetzt ganz anders aus. Ja, Aber probieren geht über studieren. Vielleicht kommt er ja jetzt wieder raus. Ha, wäre natürlich schön. Ja. Der Biber hat gestaunt. Das Kistli hat plötzlich ein ganz anderes Lied gespielt. Auch der Alfons und das Krokodil haben sich darüber gewundert. Ja. Einfach spitze. Das ist ja. Oh, was ist denn jetzt passiert? Hä? Ups. Das ist aber sicher nicht etwa so gedacht gewesen, oder? Oh nein. Ja. Mir gefällt das aber viel besser so, ja. Gerade normal, ja. Los, normal. Sofort haben der Alfons und das Krokodil das Kistli wieder zusammengesetzt. Sie sind auch sehr glücklich gewesen, dass der Biber sich über das neue Kistli gefreut hat. Und alle drei sind jetzt auch sehr gespannt gewesen, welches Lied der Kistenkasper als nächstes spielen würde.